Hey, hast du mal einen Druck für mich? Nee, kriegst du auch keinen mehr von mir. Ey, das find ich auch echt scheiße von dir. Ey, du hast Pupillen wie angehspitze Stecknagelköpfe und sagst mir, ich soll nicht mehr drücken. Du kannst doch wenigstens clean bleiben. Du willst ja doch nur alles allein verballern. Du, ich will mit dir auf gleicher Höhe sein. Na, okay. Kleinen Druck. Den nächsten Feier mach ich nur für dich. Bist du denen da? Da steht auf mich wieder eins. Hey! Ey, geh nicht zu denen. Warum nicht? Weil er in dich verknallt ist. Na, ist doch teuer. Dein Zeiter winkst du dann anständig. Ja, ich will mit dir, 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 ich Vielen Dank.